Hallo zusammen zu der 26. Folge von Let's Play Creative Minecraft. Und wir machen heute etwas anderes als sonst. Nämlich Sex mit Affen. Nein, ganz sicher nicht. Aber wir gehen Seeds suchen. Oh. Ja, ist auch gut. Ja, eben, sag ich ja. Oh, ich bin ein Dünnerpizza. Was? Dünnerpizza. Wir müssen uns jetzt zuerst mal ausrüsten. Wieso hast du eigentlich so einen schwarzen Punkt vor deinen Eier? Was? Du hast einen schwarzen Punkt vor deinen Eier. Wieso schaust du überhaupt dort hin? So. Hä? Ah, das ist dein ganz langer Penis. Wow, der spaltet sich, wenn du läufst. Ja, Alter, Kimbo Power. Also. Wie gesagt, wir gehen heute gucken, Seeds zu sammeln. Also eigentlich einfach mal ein bisschen durch die Welt laufen und ja, Schon wieder. Oh. Sachen sammeln. Das ist kein Ernst. Und wahrscheinlich brauchen wir wieder zuerst mal die Halbfolge, zum da mal, Ich habe gerade Schwert in die Hand genommen und ich sammle. Zum da mal Zeugs uns ausrüsten. Ja. Genau. Blöcke. Holz. Schere und das Feuerzeug kann man immer brauchen, oder? Da. Aber Kies nicht. Kiesen musst Nein, ich muss nicht Kies, aber ich kann Kies. du. Ist ja fast das Gleiche. Erde, Stein. Feuerstein. Von wo haben wir das echt drin? Diverses. Ja. Und Mob Trap. Und fertig. Okay, ich bin, glaube, so weit ausgerüstet. Außer Ich dass mein nicht. Schwert fast kaputt ist. Ja, das ist egal. Nimm da, da hat's noch eins in der Kiste. Ah, das Steinschwert. Okay, Hast du noch Also. Schere dabei oder so für Wolle? Ich habe eine Schere dabei. Dinge mehr. Oh, Essen. Habe ich auch ein bisschen dabei. Ich nehme mal ein bisschen verrottetes Fleisch mit. Das ist kein Essen. Ist egal, kann man essen. Ja, also ich nehme noch so eins mit. Dann ist, glaube, gut. Ich bin Feuer und Flamme. Für was? Für die Hühner. Wir haben schon langsam viel zu viele Hühner, habe ich das Gefühl. Das Wasser sieht easy scheiße aus. Egal, musst ja nicht aufs Wasser schauen. In welche Richtung gehen wir? Dort dahinter. So. Wo? Hintere? Hoi. Der Kuh müssen wir noch einen Namen geben. Milky Way. Milky Way. Nein, das ist viel zu jockig. Gehen wir dort hinterher. Wo hintere? Mir nach. Aber immer in die gleiche Richtung, sonst verlaufen wir uns wieder. Bist du hinter mir? Ja, so halb. Also, Survival Guide bin ich. Oh, Wir gehen jetzt da durch. Sonst nicht gut. Da. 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 Und jetzt musst du da so ganz. Was? Und da. Ich habe irgendwie das Gefühl. Und jetzt zwischen den beiden Bäumen durch. Ah, Und hey, du bist im Fall der beste Führer, was es gibt. da. Und ich bin der Führer. Nein. Hä? Und jetzt siehst du wie Profi. Und jetzt unten durch. Und da immer ganz am Felsen bleiben. Und da, wieso hängt dein Penis in der Luft? Du siehst einfach überall Penis. Das ist das Problem. Und schon sind wir da. Hast du gesehen? Da hat es aber ganz viel Gras. Ah, Und da das hat ganz viel Gras. Hey, du Gras. bist ja ein Genie. Und das ohne Umweg. Direkt zum Ziel. Ha, ich finde das super. Du musst hinter mir herlaufen, weil das, was ich liegen lasse. Das, was du vergisst, meinst Ja, ich schaffe halt nicht alles gerade so mitnehmen, weißt du. Zack, zack. Ja, nein, Oh. ich meine, du tust ja gar nicht alles abbauen. Zack, zack, zack. Eigentlich würden wir ja auch einfach. Okay, nein. Oh, da ist ein Loch, ich komme rein. Wir sind da einfach so am Grasen. Ah. Ja, jetzt Wie sind ein wir da richtiger durch. Schweizer. Gehen wir Rasen mähen. Ja. Nach dem Rasenmähen fühle ich das Weg. Hast du gewusst? Aber was machst du da genau? Du laufst einfach durch. Ey, aber seit wann gibt es eigentlich so viel Gras da überall? Gras? Ja, gell. Ich habe, glaube ich, noch nie so ein Binom gesehen, wo so überall Gras hat. Doch, das ist in den, wie sagt man? Ja, keine Ahnung, einfach in diesen... Grasbinom. Binom? Binom? Ist das nicht eine mathematische Formel oder so? Ein Binom ist so eine komische Rechnungsformel, ja. Ja. Aber in Minecraft heisst das Binom auch so ein Landteil. Hm, wie gescheit. Miau. Wo bist du überhaupt? Sind ich gar nicht mehr. Da. Ah, da oben. Ah, da ist ein Schäfli, und ja, das ist Schere. Da hat es auch mal ein Schäfli. Check, voll ins Gesicht. Das hat ihm auch. Oh, ich glaube, ich habe es gerade geschlagen. Wie viel Gras hast du? Oder Samen? Gras? 42. Ich habe 40. Ich weiß nicht, aber unsere Farm ist viel zu klein für so viel, nicht? Ist egal. Bringt es gar nicht. Wir müssen die Viertelstunde ausfüllen, obwohl wir jetzt schon nicht wissen, wie lange wir gebraucht haben. Aber ich würde mal sagen, etwa 5 Minuten haben wir. Ey, aber weißt du was ist jetzt noch das Problem? Was? Es wird gerade Nacht. Ist egal. Und weißt du noch, was letztes Mal passiert ist? Mit diesen blöden Monstern. Gehen wir halt in die Höhle da. Da sind wir sicher. Oh, da sind sie. Ich sehe keine Höhle, ich sehe dich wieder nicht mehr. Oh. Ich glaube, ich Du hast mich schon wieder verlassen. Nein, schau, ich bin da. Ah, warte, ich sehe dich. Wo bist du? Nein. Ich komme. Ui. Ich sehe ganz viele Schäfli. Wieso ist dort einfach so eine fliegende Insel? Ich mache uns jetzt einen Safe Spot. Jetzt habe ich keine Fackel mehr. Ui, Eisen. Fledermaus. Zack. Da zu Ufer lesen. Wo? Da unten. Aber ist jetzt in die Höhle aber, oder was? Ja. Kommt man da wieder raus? Ja. Fledermaus. Ja. Aber, naja. Ich wollte ja nichts sagen, aber... Ja, dann sag auch nicht. Nein! Das schon, wir sind hier im freien Land. Obwohl, eigentlich könnte man schon. Nein, ich bin jetzt beleidigt. Wir sind hier in einer Diktatur. Ah ja. Oh, was für da unten ist ein Skelett. Was für eine Diktatur? Ich habe mich, glaube ich, schon wieder verraten. Jetzt noch Wunder. In der Diktatur Le Minecraft-Land. Oh. Und wer ist der Diktator? Ja, ich natürlich. Du? Das Gefühl. Hey, nicht beleidigend werde. Ich sag ja nur. Aber ich finde es immer noch keine gute Idee, dass wir in dieser blöden Höhle sind. Wieso nicht? Was da immer so ein Skelett hat. Oh, ich habe nicht das gekillt. Und Creeper. Oh, die das ist vor allem gern. Ich höre ein Skelett. Bist du ja, ich hab's umgebracht. Ah, Creeper, Creeper! Du kommst schon nicht zu mir rüber. Ich komme schon zu dir rüber, wenn ich will. Dann jag ich dich in die Luft. Aber hast du keine Fackeln dabei? Du siehst mich aber nicht. Wieso sehe ich dich nicht? Weil ich mich versteckt habe. Ah, der Feind hat uns gesehen! Psst. Ah, weg da. Oh. Explodiert es denn bei dir? Da geht's runter. Hä? Ja! Da geht's dann weiter runter. Super! Brauchen wir überhaupt Eisen? Haben wir nicht schon genug von dem Zeug? Nein. Das störe ich auch nur mit diesem Zeug rumleben. Stimmt auch wieder. Ein Eisengolem hat man. Ah ja, wir müssen wieder einen Mr. Steinhardt machen. Genau, aber ich glaube, wir haben das schon verlaufen. Nein, nein. Ich meine, hey, wir können uns nachher auch wieder raus verlaufen. Weißt du, was ich meine? Nein, aber ich verstehe dich. Das finde ich nett von dir. Also, schau, raus verlaufen, das ist sozusagen das Umgekehrte von verlaufen. Weil wenn man sich raus verlauft, dann verlauft man sich, aber man kommt raus. Und wenn man sich ja rein verlauft oder normal verlauft, dann läuft man rein und kommt nicht mehr raus. Und Aber wenn wieso du geht dich- man nicht raus und verläuft sich über? Was? Oh, ich habe keine Spitzhacke mehr. Hast du denn einen dabei? Nein. Dann müssen wir uns jetzt raus verlaufen. Okay. Siehst du? Oh, da ist Diamant. Was? Ohne Scheiß. Jetzt nicht. Du verarschst mich. Jetzt nicht. Fair. Aber ich finde noch. Oh, da jetzt. Oh, ich habe so ein. Nein! Wieso ist der Was? Balken nur noch so kurz? Komm zu mir. Sehen dich nicht. Ich habe so Gold und so Oh. gefunden. Da hat's aber Monster. Ja. Ich mache Kann mir man jetzt das schön. mit Stein ab? Nicht, hä? Hast du Holz dabei? Ich kann kein. Da hat's ja überall Holz. Oh ja. Wie viel brauchst du? 4. Ich habe 4. Für einen Workbench? Ja. Zack. Da. Sie. Ah, Creeper. Verarsch mich nicht. Ah, das ist wirklich ein Creeper. Hat ja gesagt. Kann aber explodieren. Dann tun wir schauen, wie man etwas macht. Man macht das so und so und. Wow. Jetzt haben wir Licht. Was haben wir jetzt da drin? Eisen. Ah, das ist ja verdammt schlau. Ja, ich weiß. Ich bin halt schon ein Genie. Ja. Aber wir haben. Aber ich bin so ein Genie, dass ich ein Wassereimer dabei habe, aber kein Wasser drin habe. Es hat ja da auch Wasser. So. Ich höre irgendwo einen Zombie. Sollten wir uns eine Base bauen, das wäre doch etwas. Oh, mein Handy hat vibriert. Alt, warte, was habe ich jetzt mit denen? Achtung! Wow, what the fuck? Geh runter da. Pass auf, wir sind. Ich bin einfach so im Okay, Menü. Nachher mache ich so zu und das ist einfach so in seinem Kopf über den ganzen Bildschirm. Ey. Mhm. Also im Inventar meine ich, nicht im Menü. Und, ah ja, den können wir auch noch grad brauchen. So, ich habe noch 16 Fackeln. Und das machen wir jetzt. Zack, zack. Was, ein Knopf? Genau. Ein Button. Ein Button. Ein Button. Zack. So, jetzt wird es da mal ein bisschen heller. Da ist wenigstens etwas hell da in dieser Höhle. Also, ich bin doch hell. Wäre ich mir nicht so sicher. Fies. Warum hat es jetzt Wolle mit drin? Weil ich es rausgenommen Ich habe aber alles mein Eisen dort rein da. habe. Kann nicht sein. Mal. So, nimm's. Hat's nicht. Wenn wir die Workbench mitnehmen, bin ich. Wieso? Also, ich wäre bereit. Also, warte mal, ich Ich weiß habe nicht, wo wieder eine Spitzhacke. wir ein Eisen ist. Soll ich noch eine zweite machen? Mach ich doch da das Gold mal weg. Ja, hast du keine? Ich habe nur einen Stein. Ja, wieso machst du dir denn nicht einen Eisen? Ja, was noch nicht geschmolzen ist. Aha, er hat doch gesagt, dass du noch brauchst. Ich habe noch 5 Eisen. Ich habe echt keinen Bock, dass mir jetzt ein Creeper einfach den Arsch in Wäre die Luft nicht so jagt. schlimm. Solange es nicht ich bin. Ey, Steinspitzhacke ist so langsam. Dann musst du dir halt den Eisen machen. Ja, bin ja dran. Ja, dann mach das mal. Stress nicht so. Hab aber grad Lust. Kann da nicht so. Wie sagt man? Ich weiß es nicht, aber ich habe einen Pilz gefunden. Ganz viel Magic. Pilz sogar. Magic Mushroom. Magic Mushroom. Machst du jetzt endlich mal deine Steinspitzhacke, dann können wir weitergehen. Habe ich einen Steinspitzhacke? Nein, nicht Stein. Ich muss jetzt meine Mushrooms abbauen. Und jetzt komme ich zurück. Wie willst denn du schon weitergehen? Ah, du Wichserei. Ich hab's. Mache ich mir halt keine und ich habe sowieso keine Sticks. Hä? Take that, bitch. So. Das ist das noch. Ah, das schmelzt sich. Ha! Habe ich Du bist sogar einen voll. XP Du bekommen. bist urteuflisch. Jo. Müssen wir da durch weiter? Keine Ahnung. Gehen wir einfach dem Das Holz sind wir sicher noch nicht gewesen. Gehen wir, doch, ich bin ein bisschen gelaufen. Gehen wir auch dem Holzzeug nach. Ich höre schon Spinnen. Mach mal dazu. Oh, da ist Lava. Mach's mal. Mach, kannst du nicht das Wasser schnell weg tun? Mal bin ich ja dran. Oh, das hätte man da können brauchen. Oh, ich höre. Da oben dran ist auch Lava. Knock you out. Aha, da oben bei mir ist genau Lava. Es hat nur einen Block, Ich bin Level 10. den ich müsste abbauen. Und dann wäre ich im Lava. Dann mach das mal. Nein. Ei, schon nicht. Bist du ein Spielverderber? Ja, nimm das Zeug nicht mit. Mach zuerst mal Licht. Bis hinten. So. Und jetzt können wir uns anfangen, das Zeug mitnehmen. Ich bin schon Level 19. Ich kann es mit Kohle abbauen, wird mir schnell Level up. Knock you out. Was Knockout? Creeper und Skelett. Ich liebe die Kombination. Ja, kannst du Die haben sich aber gerade beide. Oh, zwei Skelett. Die haben sich aber gerade beide selber verschleppt. Du musst den Wow! Creeper. Was sind Vom drei Skelett Skelette? Das sind vier umbringen. Skelette. Überlebst du es oder muss ich Nein! Ich komm zu dir. Nehmt den. Bitches. Der Creeper ist auch noch. Nein, der kommt nicht. Hey, du siehst wieder mal aus, hey, überall Pfeile drin. Ein Skelett umgebracht, das eine. Oh, Ja, es hat es sind etwa vier Skelette oder fünf Skelette rum gewesen, aber drei habe ich schon gefangen gehabt. Gefangen. Ja. Hm. Ah, warte, Da, jetzt auch runtergefallen. dort. Ist ein Skelett. Oh, ein normaler Zombie ist auch nochmal. Hört mal auf mich abzuschiessen, ihr blödes Dort ist noch Skelett. irgendetwas im Boden drin. Achtung, ich habe irgendwie kein Leben mehr, darum muss ich schnell ein bisschen hinter die Deckung. Hinter die... Ja, ist etwas. Da hinten sollte das Skelett sein. Da unten ist noch der Creeper. Ja, ich weiss, da muss ich nicht komplett, die habe ich vorher gefangen. Ich habe den Creeper mal umgebracht. Ja, jetzt sind nur noch zwei Skelette da unten. Oh, eins. Und ein Zombie ist auch noch da unten, aber nicht so schnell. Oh, irgendwo ist noch mal ein Skelett. Ja, bei mir. Ah, bei mir auch. Wieso hat's da so viel? Ah. Da ist noch ein Zombie. Oh, Fledermaus. Ich will's ja. Dort Ich ist noch ein will's ja. Skelett. Ey, Oh, ich kann die sie Höhle, die ist gerade ein bisschen... overpowered, hä? Ah, Voll lame. blöd. Oh. Da unten kommt gerade so ein Dungeon oder so irgendetwas Ähnliches. Ich glaube, es ist wieder ein Skelett zu dir runtergefallen. Sehen wir es dann gleich. Ah, ich bin gar nicht so weit. Wow! Es ist gleich noch da. Nein, es ist fuck? auch noch bei mir eins. Hat mich gerade voll Aber in ich die halte Luft. es jetzt gerade so. Muss mal essen, sonst verrecke ich da noch. Komm, sonst auch mal runter. Die ist noch cool da Das unten. Schwert ist fast kaputt. Ich finde, wir sollten mal langsam zurückgehen im Fall. Sonst gibt denn das da eine Sauerei. Oh ja, das wäre nicht so schön. Also. Und in dieser Höhle habe ich das Gefühl, finden wir eh nicht viel Schlaues. Also doch. Da unten geht's nicht schön. Du siehst auch schlimm aus. Schon? Schlimmer als ich. Also ja, das siehst du sowieso, aber... Nein, shit. Gehen wir jetzt mal wieder da raus. Oh, ich habe einen Spinnenspawner gefunden. Die kommen aber selber ins Lava, die sind so dumm. Ja, dann sollten wir vielleicht zuerst mal das Lava wegmachen. Ich bin ja dran, keine Angst. Da ist noch Knochen vom Skelett. Hast du Skelett, hast du so Dinge dabei? Fackeln, oder müssen wir da abbauen? Ich habe schon 5 Fackeln, habe ich noch, ja. Ja, wer ist da? Aber... Nein, machen wir kaputt. Ja, okay. Siehst du den Klotz da? Welchen? Hä? Hä? Das hat jetzt mal komisch ausgesehen. Warte mal, ich mach's mal. Ja, ich weiss, sie geht in die Spinnennetz rein. Da auch, schau. Da vorne drauf. Ah ja, voll. Ah. Das geht immer fail aus. Aber nachher ganz kaputt, oder was? Ich habe kein Ding mehr. Kein Schwert mehr. Ich auch nicht. Jetzt dann gleich. Jetzt habe ich keins mehr. Also gehen wir mal rauf. Weil Schienen brauchen wir irgendwie sowieso nicht. Da geht's aber gerade so schön weit runter. Nein! Ja, nachher können wir dann raufgehen. Oh, Creeper. Hast du irgendetwas, um dich selber zu verteidigen? Ich habe eine Axt. Ah, die habe ich nicht. Aber der Creeper kommt, glaube ich, sowieso nicht bis daher, ist dumm. Aber du willst jetzt da so weit runter. Ich habe einen Redstone gefunden. Oh, ich habe einen Diamant gefunden. Was? Ohne Scheiß. Ich bin bei dir. Wo ist der Diamant? Ah ja. Ha. It's my. Stopp! Was? Der geht er doch da noch rein. Nein. Oh, 2. Oh, da gehen wir nicht hin, da gehen wir nicht hin, da gehen wir nicht hin. Ah, fuck. Ah, ich habe sie beide umgebracht. Gehen wir rauf? Ja, ist jetzt einmal auf die Idee gekommen. Ja, jetzt haben wir Diamanten dabei, jetzt wird es gefährlich. Jetzt vorher ist ein Creeper. Ich sehe ihn. Opfer. Da ist noch so blaue Dings. Lapis Lazuli. Hey, ich höre viel zu viele Mobs. Ich habe nur noch meine Axt und die ist schier kaputt, also. Ja, gehen wir rauf. Ja, kommst? Ich bin ja vor dir. Du musst mich ein bisschen beschützen. Ja, du musst nicht immer stehen bleiben. Ich bin Bank, weißt du? Ich habe Diamanten. Ah, ich habe noch ein Steinschwert. Oh, ich glaube, die Eisachse ist stärker als die, oder? Als das. Ein Steinschwert? Ja. Nicht. Gang weg! Oh, ich weiss, wo wir sind. Ah, nicht! Lauf doch vor mich hin, hey. Ist egal. Wie viel Leben hast du noch? Ich habe noch 2 weniger als voll. Okay. Ich kann auch noch essen, wenn du willst. Einfach rauf. Ja. Ich habe, glaube ich, den Aufweg ja, gefunden. Weißt du, oder? Ja. Oh, ich sehe die Oberfläche. Ah, nein! Was? Ich bin unter dich gegangen. Jetzt ist rausgegangen. Nein. Jetzt sehen wir. Ah, dort oben hat es schon Gras. Ja, sag ich ja. Ah, what the fuck. Hi! Ha, ich hab dich überholt, aber voll. Du schaust genau unter mir. Ich seh nichts mehr. Oh, ein Baum. What the fuck, Was? Ein Baum? Ah ja. Also, mit Gold noch ein paar Pilze abbauen, hä? Genau. Weißt du, wo sind wir? Ja, eben, gell? Jetzt ist natürlich... Ich weiss, wo wir müssen durch. Immer der Sonne entlang. Der sieht aber nicht aus wie im Mond. Dann gehen wir nicht da durch. Aha, warte jetzt, gell? Oh, da Wieso brennt es dort? Weil ich dort angezündet habe. Aha, habe ich den Baum angezündet? Ups. Ich weiß, wo der, da der. Nein, stopp, warte mal. Doch, da der, 100%. Okay. Vertrau mir blind. Nein! Stopp, warte mal, die Sonne. Nein, ich bin 100%, dass wir da durch müssen. Ah ja, doch, das kann sein. Vielleicht auch nicht, aber wieso ist da Mal, Schnee? die Sonne ist dort, wo wir hingelaufen sind. Das heisst, Aber wieso ist da Schnee? Ja, du laufst auch falsch. Nein, ich laufe richtig. Also. Und wir sind wieder mal weit über unsere Zeit. Weit? Ja, ja. Über 20 Minuten jetzt. Wo bist denn du? Ich bin da richtig. Nein, eigentlich nicht, aber... Ah doch, ich bin da richtig. Weil da fängt da das Biom komisch auszusehen. Es heisst nicht Binom, es heisst Ah Biom. Ja, stimmt, das heisst Biom. Ha. Und da ist die fliegende Insel. Wir sind richtig. Also ich. Ich weiß nicht, wo du bist. Hast du die fliegende Insel gefunden? Ich bin richtig. Glaube mir. Weil da hinten... Ich weiß nicht mal mehr, wo du bist. Ich auch nicht. Ich glaube, ich bin nämlich falsch. Sag dir eins, du und... Ja, irgendeiner von uns kommt schon richtig. Ja, und dann, was bringt's dir? Ich weiß nicht mal mehr, wo du bist. Ja, ich weiß, wo der da sind wir nicht so und... Oh, da kann man in den Berg rein. Egal, wenn wir in der nächsten Folge heimgehen. Ja, erstens mal, ich weiß gar nicht mehr, wo du bist. Ich weiß auch nicht, wo ich bin. Ich bin falsch gelaufen. Ja, Oh, ich habe einen Urwald gefunden. Wieso bin ich im Urwald? Ich glaube... Ah, jetzt weiss ich wieder, wo der... Ich muss da durch. Wieso ist immer noch Urwald? Ist ein Urwald bei uns in der Nähe gewesen? Nein. Nein, okay. Ja. Oh, ich habe dich gefunden. Schon? Ja, da oben. Dort hinten ist der Urwald. Ah, ja. Ich glaube, ich weiss, wo wir sind. Ich glaube, wir müssen etwa in die Richtung, wo wir jetzt laufen, oder? Und es wird Nacht, das ist gar nicht gut. Ja, das haben wir irgendwie schon mal gehabt, oder? Ja, und wir sind, glaube ich, ziemlich viel dabei gestorben. Egal. Aber ich habe 2 Diamanten, ich meine, und wir haben keine Waffe. Doch, ich habe eine Axt. Ich könnte dir mein Steinschwert geben. Oh ja. Die Axt ist auch gerade kaputt. Ja, das ist nicht so... Oh, dort unten ist ein sterbender Oktopus. Oktopussy. Ich glaube, wir sind so ziemlich falsch. Warte, der Berg dort vorne. Nein. Ah, Scheiße. Ich gehe mal ganz auf. Wieso verläuft man sich so leicht? Ich kann es nicht sein, dass wir gerade hinter dem Berg dort vorne sind. Geh mal schauen. Naja, egal, weißt du, was machen wir das in der nächsten Folge? Genau, wir sind nämlich jetzt schon fast bei 2 Folgen sozusagen. Wir sind bei 2 Folgen, wenn wir 5 Minuten länger machen. Machen wir 2 Folgen draus? Ja, können wir, ja, weiß nicht. Egal, also, machen Nein, wir mal fertig nicht. Also, und dann in der tschüss nächsten Folge. zusammen. Tschüss. Bis nächstes Mal.